One, four, three, four. The German Protestant Church has an understanding with the state, but it also has an inter-German dimension. How significant is this inter-German dimension of the Protestant Church here? Die evangelische Kirche in der DDR hat ein Einverständnis mit dem Staat hier in der DDR, aber auch gibt es eine Dimension zwischen den beiden deutschen evangelischen Kirchen hier in der DDR und dort im Westen. How do the two combine? And how important is the... Wie sehen Sie die Bedeutung von der Wie kann man diese beiden Aspekte zusammenbringen und wie wichtig ist die innerdeutsche Aspekt, diese Frage? Wenn ich das richtig sehe, sind das zwei Seiten, die mit unserer Existenz etwas zu tun haben, zwei möglicherweise unterschiedliche Dimensionen. Das, was die Beziehung zu den evangelischen Kirchen in der Bundesrepublik angeht, das ist eine historisch-kulturelle Dimension. Das hat was mit gemeinsamer Geschichte zu tun, mit einer gemeinsamen Entstehungsgeschichte, mit gemeinsamen Inhalten, mit gemeinsamen Traditionen und hat besonders auch nach dem Mauerbau am 13. August 1961 eine kommunikative Dimension bekommen. Ich weiß nicht, ob Ihnen bekannt ist, dass nach diesem Mauerbau jeder Kirchgemeinde, evangelischen Kirchgemeinde in der DDR eine sogenannte Patenkirchengemeinde in der Bundesrepublik zugeordnet worden ist. Da gibt es bis heute Kontakte, das heißt, da gibt es Kontakte zwischen Gemeinden in der Bundesrepublik und in der DDR, die seit über 25 Jahren bestehen. Sicher auf diesem kulturhistorischen und religiösen Hintergrund. Von daher wird immer, und ich meine mit Berechtigung, von einer besonderen Verbindung zwischen den evangelischen Kirchen in der Bundesrepublik und in der DDR gesprochen. Zum Zweiten, und das korrespondiert mit dem ein bisschen, hat die evangelische Kirche in der DDR besonders unter dem Vordenken von Bischof Schönherr, wenn ich das richtig sehe, es geschafft, ein Ja zu der grundsätzlichen Vorfindlichkeit in dem Land DDR zu sagen, in dem wir leben. Das heißt, wenn ich das richtig sehe, in den ersten Jahren der Existenz unseres Landes hat auch evangelische Kirche in der DDR in einer gewissen Vorläufigkeit hier gelebt. Inzwischen ist ganz bewusst ein Ja zu der Gesellschaft gesagt worden. Man hat die Chancen, aber auch die Schwierigkeiten und Probleme in dieser Gesellschaft erkannt. Und evangelische Kirche versteht sich seit diesem Spitzengespräch zwischen Honecker und Schönherr in einem ganz anderen Maße, als das vorher gewesen ist, als auch Gestalter der Gesellschaft, in der wir uns befinden. Das heißt, ich glaube, wenn man die gesellschaftspolitische Rolle oder auch die Stimme, mit der evangelische Kirche in der DDR sich zu gesellschaftspolitischen Fragen in der DDR geäußert hat, dann ist diese Stimme ganz bestimmt nach diesem Gespräch vom März 1978 gewachsen. Die gesellschaftspolitische Bedeutung der der Kirchen in der DDR ist dadurch auch in ganz besonderem Maße gewachsen. Und es ist ganz gewiss kein Zufall, dass sich in den letzten Monaten in der katholischen Kirche eine ähnliche Entwicklung nachzuzeichnen anbahnt. Can one say that the Protestant Church is in a way working against the ideological partition of Germany, is an element that works against the ideological Abgrenzung, as it is called, I think, here? Könnte man sagen, dass die evangelische Kirche gegen die Spaltung von den beiden Kirchen wirkt? Ist ein Element, das arbeitet gegen die ideologische Abgrenzung in Europa und in Deutschland, beiden Deutschland. Ich glaube, der erste Satz, der gesagt werden muss, ist der: evangelische Kirche in der DDR akzeptiert, dass sie, und das hat ja nur etwas mit Einsicht in Notwendigkeit und tatsächlicher Wirklichkeit zu tun, akzeptiert, dass sie in einer
sozialistischen Gesellschaft existiert und sich ausbreiten kann und leben kann, arbeiten kann. Zum anderen, da Menschen in diesem Land, DDR oder Menschen auch in beiden deutschen Staaten, unter ideologischer Abgrenzung, aber auch unter tatsächlicher Trennung leiden. Es gibt ja zwischen beiden deutschen Staaten eine Grenze, die auch heute höchstens von einem Zehntel der DDR-Bevölkerung überschritten werden kann. In sogenannten dringenden Familienangelegenheiten muss sich natürlich evangelische Kirche schon von ihrem Auftrag her gegen solche Abgrenzung wenden. Sie tut dies auch, allerdings aus der Einsicht heraus, dass es zu Verbesserungen nur in Übereinstimmung mit den Regierenden kommen kann. Es wird nicht gelingen, zu Verbesserungen für die Menschen zu kommen, gegen oder neben den Regierenden der Deutschen Demokratischen Republik. Right. 1437. A church caught between state and society is a common feature of the situation in Central Europe. How would you describe the differences between the situation of the church here and in neighboring Poland? Wenn ich das richtig sehe, gibt es eine ganze Reihe von Unterschieden. Einmal gibt es neben der katholischen Kirche in Polen keine christliche Kirche in einem osteuropäischen Land oder einem Land, das zum Warschauer Vertrag gehört, die eine solche weite Verbreitung, das heißt darum also auch eine solche gesellschaftliche Kraft darstellen wie die evangelische Kirche in der DDR. Der Unterschied zwischen evangelischer Kirche in der DDR und der katholischen Kirche in Polen wird einmal der sein, dass die Kraft der evangelischen Kirche in der DDR ganz gewiss nicht so groß ist wie die der katholischen Kirche in Polen. Der Prozentsatz der Polen, die zur katholischen Kirche gehören, ist erheblich größer als der Menschen in der DDR, die zur evangelischen Kirche gehören. Nach neuesten Grobschätzungen gehören etwa ein Drittel der DDR-Bevölkerung noch zur evangelischen Kirche. Dieser Prozentsatz dürfte in Polen, was die katholische Kirche angeht, deutlich größer sein. Identifikation mit Nationalismus? Die spielt, glaube ich, in der evangelischen Kirche der DDR spielt keinesfalls eine solche Rolle wie in der katholischen Kirche Polens. Das hängt mit der Geschichte der Kirche zusammen. Wenn ich das richtig sehe, gibt es den polnischen Nationalismus, vielleicht sogar die polnische Nation, nur deswegen, weil es eben über die Jahrhunderte eine starke polnische katholische Kirche gegeben hat. Das heißt, wenn ich das richtig sehe, katholische Kirche in Polen hat ein ganz starkes einigendes Band für die polnische Bevölkerung gehabt. So sehe ich das in Deutschland nicht. Es hat ja handfeste Auseinandersetzungen gegeben zwischen etwa evangelischer und katholischer christlicher Kirche. Dann gibt es noch Unterschiede zwischen evangelisch-lutherisch oder evangelisch-reformierten Christen in Deutschland. Das heißt, es hat über viele, viele Jahre Kriege und über Jahrhunderte sogar religiöse Auseinandersetzungen gegeben. Also, wenn ich das richtig sehe, evangelische Kirche in der DDR ist kein tragendes nationales Element für die Deutschen gewesen. Was sie immer wieder versucht hat zu sein, oft leider auch sehr leidvoll, sie hat eine Gesellschaft mitgestaltet, mitgeformt. Viele Jahrhunderte in einer Vereinigung mit Thron und Altar, also dieser so berüchtigten Vereinigung, die ja ihre unseligen Folgen nachher auch im Grunde noch unter Hitler geführt hat, dass die evangelische Kirche nicht die Kraft gefunden hat, sich von den fürchterlichen Machenschaften der damals Regierenden zu trennen. Aber heute, glaube ich, aus dem Hintergrund der Erfahrungen der Geschichte eine ausgesprochen positive Rolle in der Gesellschaft DDR spielt. Für mich auch ein gestalterischer Faktor ist. Und die letzte Frage, ich glaube, mein Freund, noch einmal etwas über die Schwierigkeiten gibt es konkret in Ihrer Arbeit, diese Kirche. Sicher gibt es immer wieder auch Schwierigkeiten,
das hängt zum Teil damit zusammen, das hängt auch zum Teil mit der Geschichte zusammen, mit der Geschichte, die evangelische Kirche oder die Kirchen überhaupt zum Beispiel mit Kommunisten oder umgekehrt gemacht haben. Das ist ja eine oft sehr leidvolle Geschichte gewesen. Die Kritik, die etwa Karl Marx an der Kirche gehabt hat, ist ja viel weniger eine theoretische Kritik gewesen, als eine Kritik an der Kirche des vorigen Jahrhunderts, die die Not der Armen nicht gesehen hat. Und es ist ja kein Wunder, dass aus diesem Grunde Kirche, und ich glaube, sagen zu können, in Deutschland keine Kirche der Arbeiterklasse ist, sondern eine Kirche des Mittelstandes ist, bis heute im Grunde geblieben ist. Und von daher gibt es auf dem Hintergrund dieser leidvollen Erfahrungen, die man miteinander gemacht hat, eine ganze Reihe Misstrauen. Unsere Gesellschaft ist von ihrer Anlage her diesem Hintergrund, dass unser Staat ein Weltanschauungsstaat ist, betrachtet das sind jedenfalls die Erfahrungen, die ich immer wieder gemacht habe, all das, was in dieses Muster nicht so ohne weiteres hineinpasst, mit Misstrauen. Und von daher gibt es dann auch Schwierigkeiten. Etwa, wenn ich an Ausstellungen denke, die in unserer Kirche durchgeführt worden sind, von Künstlern, die etwa im kommunalen Bereich kaum eine Möglichkeit hatten auszustellen, da hat es dann immer wieder Zensur gegeben, dass uns vorstellig wurde und sagte, dieses oder jenes Bild oder diese oder jene Karikatur müsste weg. Oder ich erinnere mich daran, dass wir vor mehreren Jahren hier sogenannte Bluesmessen, Jugendgottesdienste durchgeführt haben, zu dem anfangs 100 und nachher viele tausend Menschen hier gekommen sind. Menschen, die sonst mit Kirche nicht allzu viel zu tun hatten. Und bei diesen Gottesdiensten sind Themen angesprochen worden, die vor mehreren Jahren noch Tabuthemen gewesen sind, über die man in der Öffentlichkeit nicht gesprochen hat. Und dann sind diese ganzen Gottesdienste mit sehr, sehr großem Misstrauen und vielen Vorbehalten bedacht und beobachtet worden. Und man hat versucht, auf kirchenleitende Menschen Einfluss zu nehmen, dass diese Gottesdienste nicht mehr stattfinden. Zum Glück hat Kirchenleitung diesem Druck nicht nachgegeben. Das heißt, uns steht ein Freiraum zur Verfügung, der oft größer ist, als unsere Kräfte sind, um ihn auszufüllen, dass wir aber natürlich in unserer Arbeit immer wieder auch an Grenzen stoßen, über die wir gerne hinausgehen möchten. Und ja, es ist dann eine Frage des Miteinanderumgehens, dass es uns in diesen Grenzbereichen immer wieder gelingt, die Freiräume ein wenig größer zu machen. Aber auch da in dem Bemühen, die anderen, die Partner, die Regierenden nicht zu überfordern. Vielen Dank.